Gott, nimm Jana in deinen Segen. Deine Liebe umhülle sie ganz und trage sie in die Weite deiner Ewigkeit. Uns aber begleite hinaus in das Leben und segne uns auf diesem Weg. Der Herr segne euch und behüte euch. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über euch und sei euch gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht über euch und erfülle euch mit seinem Frieden. Amen. Vor Jahren, als Jana zum ersten Mal in unser Haus kam, war sie mir gleich wie eine Tochter. Jeder, der sie kennenlernen durfte, sah sofort, dass sie ein besonderer Mensch ist. Auch wenn sie jetzt seit einigen Tagen nicht mehr bei uns ist, können wir es immer noch nicht fassen. Sie hat sich so sehr gewünscht, dass wir nicht allzu sehr trauern. Aber mir fällt es zu schwer, ihr diesen Wunsch zu erfüllen. Sie fehlt so sehr. Sie war so eine starke Person. Ich dachte nur an ihre Freunde. Sie dachte an ihre Familie, nicht an sich selbst. Jana dachte immer zuletzt an sich selbst. Und sie wollte sich nicht unterkriegen lassen. Sie wollte vorausschauen, für andere da sein. Und vor einer Woche, als sie vor den Trümmern ihrer Ehe stand, da hatte sie beschlossen, Ärztin zu werden. Sie wollte das Abitur machen. Sie wollte von vorne anfangen. Sie hatte sich so viel vorgenommen. Vielleicht können wir alle von ihr etwas mitnehmen. Von ihrem Mut, ihrer Kraft. So habe ich sie gekannt und so habe ich sie erlebt, als ich sie das letzte Mal sah. Und ich hätte dir gern noch gesagt, wie sehr ich dich bewundert habe. Und dass ich dich verdammt lieb. Jana hätte nicht gewollt, dass wir so traurig sind. Denn egal, wie sehr uns ihr Tod auch trifft, wir sind nie alleine. Wir haben immer noch uns. Wir werden dich vermissen, Jana. Du bist und bleibst die beste Schwester, die es gibt. Wir sehen uns da oben wieder.